So viel Geld habe ich diesen Monat mit Social Media verdient. Kurz vorweg, die Videos, die ich monatlich mache, sollten nie dafür da sein, dass ich irgendwie damit flexen will oder was weiß ich, irgendetwas anderes will machen. Ich möchte ganz transparent und offen und ehrlich zu euch sein und euch auf eine Art irgendwie so ein bisschen Weg mitnehmen, wie das Ganze sich entwickelt tut. Ich mache Social Media seit etwa gut 12 Jahren, seitdem dass ich 11 bin. Ich habe probiert auf Englisch, auf Hochdeutsch und jetzt seit 2 Jahren auf Schweizerdeutsch. In diesem Monat vor 2 Jahren habe ich damit anfangen und warum auch immer hat es auf Schweizerdeutsch in meiner Heimatsprache einfach funktioniert. Zusätzlich oben drauf haben wir in diesem Monat 75'000 Follows geknackt. Sorry, wenn der Part jetzt ein bisschen emotionaler wird. Ich habe damals vor 9 Jahren jemandem, der nicht mehr leider auf dieser Welt ist, das Versprechen gegeben, dass ich egal was nie wird aufgeben. Und ich damals sagen habe, ein Kinderwunsch von mir sei, irgendwann mal 100'000 zu erreichen, egal wo. Dass ich in der Schweiz die Liebe und die Zusprüche komme, ist für mich einfach extrem heftig. Ich weiss, dass es zu 100'000 Follows noch ein grosser Weg wird sein, aber ich möchte euch offen und ehrlich wirklich Danke sagen, dass so viele von euch mir eine Chance geben, obwohl ihr mich nicht einmal kennt. Und einfach Danke sagen, dass ich das meinen Job darf nennen. Merci vielmals für jeden einzelnen Follow, der dazukommt, jeden Like, jeden Repost auf Videos. Natürlich auch danke vielmals an die Leute, die tagtäglich bei mir im Livestream drin sind. Jetzt kommt noch etwas Krasseres. Diesen Monat habe ich verdient 10'221 Franken. Das Ganze ist brutto, nicht netto, da wird jetzt noch extrem viel abgezogen. Ich weiss, es ist extrem viel Geld. Das Geld resultiert aber auch davon, dass zwei Rechnungen sehr, sehr lange nicht gezahlt worden sind und jetzt beide auf einen Schlag gezahlt worden sind. Also ganz, ganz grosses Dankeschön. Merci vielmals. Genießt euren Freitag und euer Wochenende, sofern ihr nicht irgendwie arbeiten oder so. Jetzt so das letzte Mal. Danke vielmals für alles. Wirklich von ganzem, ganzem Herzen. Ihr seid die fucking Besten, ich schwör's euch.